Alle müssen machen, was der Andi sagt. Grüße aus unserem Tour-Wohnmobil, mit dem wir unterwegs sind, weil es sind nur mehr wenige Tage, die aber entscheidend sind für das Land und die viel verändern können. Wir spüren das, es ist Head to Head, es geht um ein paar tausend Stimmen, deswegen kämpfen wir miteinander, dass Menschen zur Wahl gehen und dass sie das Land verbessern, indem sie sich selber stärken und die SPÖ wählen. Ich freue mich, heute ist die Julia zu Gast im Wohnmobil. Hi! Und wir nutzen das natürlich auch zwischen den Tourstops, dass wir heute miteinander ein bisschen arbeiten können. Aber was uns eint, ist die Leidenschaft, dieses Land endlich wieder besser zu machen. Ciao!